Hallo und herzlich willkommen zu meinem Montagsformat. Hier in diesem Format beantworte ich Fragen, die Menschen aus meiner Facebook-Gruppe an mich gestellt haben. Es ist nicht immer so ganz leicht für die Menschen in meiner Facebook-Gruppe, weil sie tatsächlich warten müssen, weil so viele Fragen jeden Tag eingestellt werden, dass ich kaum hinterherkomme, diese Fragen entsprechend per Videobotschaft zu beantworten. Aber dennoch, und das zeigt die Resonanz auf die Informationen, die sie aus der geistigen Welt bekommen, sind alle, die dann diese Informationen endlich erhalten haben, unsagbar glücklich. Mein Name ist Susan Freudsheim, ich bin beweisführendes Medium. Das seit vielen Jahren arbeite ich also mit der geistigen Welt, mit den ganzen Verstorbenen zusammen, sodass ich natürlich Dinge weiß oder Dinge schon erfahren habe. Dieses Wissen kommt aus meinen Erfahrungen, dass ich hierüber die Möglichkeit habe, dir vielleicht deine Frage zu beantworten. Ich freue mich, dass du da bist, und wenn du selber eine Frage hast, dann bitte wende dich an meine Facebook-Gruppe, weil es mir sonst kaum möglich ist, diese Fragen alle zu beantworten. Kati fragt: Ich habe noch mal eine Frage. Ich kommuniziere seit circa 2 Monaten mit einem Diktiergerät mit meiner großen Liebe. Es war meist klar zu verstehen und die Stimme sehr kraftvoll. Also sie meint, dass seine Stimme kraftvoll ist. Derzeit ist die Energie scheinbar schwächer. Ich höre leise, dass er etwas sagt, aber ich kann es nicht verstehen. Zweimal war ein dumpfes Klopfen zu hören, als wäre er irgendwo drin und klopft dagegen. Was kann das bedeuten? Es ist sicher auch normal, dass die Energie mal stärker und mal schwächer ist. Ich frage mich aber nur, warum dieses dumpfe Klopfen war. Das war nur auf dem Gerät, nicht live zu hören. Katja, erstmal super, dass du diese paranormalen Phänomene für dich entdeckt hast und dass du schon mit deiner großen Liebe darüber kommunizierst. Wichtig ist, dass du weißt, dieses Paranormale, also dass du seine Stimme hörbar machst, dass man die Gesichter in den Brillen oder im Glas, im Wasser sichtbar machen kann, das sind Dinge, die sind unfassbar aufwendig für den Verstorbenen. Und wenn du das mal weißt, du hast ja hier schon geschrieben, dass du auch verstehen kannst, dass die Energie mal schwächer oder stärker ist, dann wirst du auch verstehen, dass er das nicht bis an sein Lebensende, also in die Ewigkeit, so machen kann. Das heißt, auch er geht ja weiter in der Kommunikation. Und wir versteifen uns dann immer, dass, wenn das einmal funktioniert hat, dass, wenn es geht, auch noch 1000 Jahre funktionieren muss. Ich bin mir sicher, dass es noch eine sehr lange Zeit funktionieren kann. Aber bitte fange an, mit ihm auch in die mentalen Ebenen zu gehen. Fange an, die Kommunikation wirklich außerhalb des Paranormalen für dich kennenzulernen, sodass du nicht das Gefühl hast, wenn das mit dem Diktiergerät jetzt nicht klappt, dass er nicht bei dir ist. Die Energien verändern sich, du veränderst dich, und es bedarf einen extremen Aufwand, sich über sowas wie ein Diktiergerät oder aber auch alles Paranormale sichtbar zu machen. Und nochmal, wir verstärken uns darauf, weil wir denken dann, es hat einmal geklappt, es muss immer klappen. Aber auch der Mensch in der geistigen Welt entwickelt sich weiter. Und der nächste Schritt ist der Schritt in die mentale Kommunikation. Das heißt, dass du wirklich Zeichen im Außen erkennst, damit fängt es an. Dass du dann die Sprache lernst, die er wirklich kann. Und dass du darüber mit ihm dauerhaft in Verbindung bist. Also es gibt genügend, was du über meine Homepage findest, wo du auch hier genügend Hilfen findest, wie du die nächsten Schritte in dem Bereich machen kannst. Sei nicht böse, er ist nicht weg. Das Klopfen kann einfach nur etwas sein, was er zusätzlich ausprobiert hat. Weil die ursprüngliche Kommunikationsform damals mit dem Paranormalen begann mit dem Klopfen. Vielleicht waren das Klopfzeichen, die er versucht hat, weil nochmal, wenn die Energie sich verändert, die brauchen einen extremen Aufwand, um das überhaupt möglich zu machen. Also freu dich über alles, was du hast, aber öffne dich auch mal für andere Wege der Kommunikation. Jetzt habe ich eine Frage, zu der ich keinen Namen habe. Ich wollte dir etwas berichten und gleichzeitig etwas fragen. Ich habe am 11. März einen Termin bei einem Medium und morgens gegen 2 Uhr habe ich alle unsere 3 verstorbenen Hunde bellen gehört. Und ein paar Minuten später begann eine Melodie auf dem Handy meiner Mutter zu spielen. Sie nahm es daraufhin vom Nachttisch und sah ein Bild von meinem verstorbenen Hund und drüber stand eine Nachricht: Dies ist ein Lied für dich, mit dem Foto.
Das ist erstmal super, mega klasse. Gegen 6 Uhr früh, als ich mich fertig gemacht hatte für den Termin, hörte ich ihn plötzlich winseln. Dies tat er immer, wenn er mit mir Gassi gehen wollte. Ich nahm an, dass er mir sagen wollte, wir werden uns gleich bei einem Medium sehen. Leider war das Medium nicht gut, alles Falschaussagen. Ich wollte mit meiner Oma reden, die immer sehr zurückhaltend war, und das Medium beschrieb das komplette Gegenteil, also eine Frau, die sich jedenfalls nicht sagen ließ. Alle Dinge stimmten ebenfalls nicht. Kann es womöglich sein, dass unser Hund mich eventuell warnen wollte, dass ich nicht dorthin gehen sollte? Ja, mein Engel, ich habe keinen Namen, ich weiß jetzt nicht, wie ich dich ansprechen soll, aber deine Nachricht war vom 28.03. Ihr seht, ich bin immer noch im März. Erstmal finde ich es ganz, ganz toll, dass der Kontakt zum Jenseits da ist. Natürlich versteifen sich viele von euch darauf, dass sie zu einem Medium gehen, aber es kann halt auch so enden wie hier, dass nämlich das Medium eben nicht gut ist. Wobei das gut ist immer so eine Frage. Der Mensch, der ja sich dann als Medium bezeichnet, denkt ja, er ist vielleicht ganz gut, aber dass es im Endeffekt nur Aussagen gibt, die nicht passend sind und daran der Verstorbene nicht erkannt werden kann. Bis ich das gelesen hatte, hatte ich ganz doll das Gefühl, dass deine Tiere alle hier sind. Und ich habe nicht das Gefühl, dass sie dich warnen wollten, sondern dass sie dich bestätigen, unterstützen wollten, dass sie bei dir sind. Was ich super schade finde, ist, weil gerade wenn es um Tiere geht, die einem so nahe stehen, dann zeigen die sich meist auch in Jenseitskontakten. Und auch wenn ich vielleicht nicht immer die Hunderasse weiß, weil ich auch nicht irgendwie Mrs. Allwissend bin, aber sie zeigen sich und unterstützen diesen Kontakt. Ich bin mir sehr sicher, dass auch deine Tiere dabei waren, aber weißt du, wenn ich das hier schon lese, dann zeigt es mir, dass die Energie total nach unten gezogen ist. Und je weiter die Energie nach unten geht, umso schwieriger wird ein Kontakt. Vorschlag: Setze dich hin und arbeite selbst mit deinen Verstorbenen. Lerne, wie du selbst mit deinen Verstorbenen im Kontakt sein kannst. Du brauchst niemanden. Und bevor du nochmal zu einem Medium gehst und dann die Erfahrung machst, es klappt alles nicht, und darüber noch frustrierter bist, arbeite wirklich mit deinen Verstorbenen selbst. Und nicht nur mit deinen verstorbenen Menschen, sondern auch mit deinen verstorbenen Tieren. Jeder von uns hat selbst die Möglichkeit, mit den Verstorbenen in Kontakt zu sein. Ihr braucht niemanden. Natürlich ist es schön, wenn das mit einem Medium funktioniert und auch alle Informationen, die gegeben werden, den Hinterbliebenen zutiefst berühren. Aber schlussendlich, zumindest ist es in meinen Kontakten so, geht es immer nur darum, dass sie sagen, der Hinterbliebene braucht doch nur noch mal die Bestätigung, dass er tatsächlich mich überall gespürt hat. Deine Tiere, deine Verstorbenen zeigen auf, dass du es kannst. Also, gehe den nächsten Schritt und mach es selbst. Vergiss die Erfahrung mit dem Medium. Es sollte dir vielleicht einfach auch nur zeigen, dass du es selbst machen kannst, dass du selbst den Kontakt herstellen kannst und darüber noch sicherer bist in deinem Leben. Und du hast hier so viele Zeichen, so viele wunderschöne Zeichen bekommen, die alle darauf hindeuten, dass du es auf jeden Fall kannst, okay? Monika fragt, gibt es auch Webinare mit Susan Freuzheim? Für mich ist ein Webinar etwas, was online aufgesprochen wird, also Online-Kurse, ohne dass ich persönlich dabei bin. Wenn du das meinst, ja, das gibt es auch. Es gibt unterschiedliche Webinare. Das heißt, es gibt so kleine Online-Kurse, wo du zum Beispiel, wenn du da nur mal reinschnuppern willst, dann kannst du dich mit Zeichen beschäftigen. Da gibt es einen Online-Kurs, da kannst du dich mit deinen Hellsinnen beschäftigen, so damit du von Anfang an, von der Pike auf, ein paar Dinge für dich besser verstehst, um auch in der Kommunikation besser mit deinem Geistwesen oder mit deinen Verstorbenen oder aber auch mit deiner Seele oder mit Geistführern zu sein. Es gibt ein Webinar zum Thema geistiges Team. Es gibt aber auch ein Webinar, was ich persönlich sehr, sehr, sehr wichtig finde, ist der Umgang mit deiner Seele, dass du verstehst, wie du mit deiner Seele arbeiten kannst. Wenn du mit mir live arbeiten willst, dann gibt es Workshops. Das heißt Workshops. Workshop heißt ja, du musst dabei arbeiten. Das heißt, ich werde relativ wenig erklären, aber ich bringe dich in die Erfahrung, sodass du dann die Erfahrung mit mir zusammen machen kannst. Es gibt natürlich auch, was mir sehr am Herzen liegt, für euch Hinterbliebene die Ausbildungen. Das ist aber wirklich was, das müsst ihr wollen. Ihr müsst wirklich diesen Kontakt in die geistige Welt wollen. Ihr müsst den Kontakt mit euren Verstorbenen wirklich wollen, weil es ist ein Aufwand, den ich betreiben muss als Mensch, um diese
ja, für mich andere Sprache zu lernen. Stelle dir vor, du willst morgen Chinesisch lernen. Ich bin mir sicher, dass selbst wenn du 2 Worte verstehst, du die Sprache im Land immer noch nicht verstehen kannst. Und deswegen braucht es deine ganze Liebe und deine ganze Unterstützung, um das wirklich zu machen. Aber in jeder Sekunde lohnt sich es, mit der geistigen Welt zu arbeiten, weil ihr öffnet euch für neue Erfahrungen, ihr öffnet euch für neue Möglichkeiten, ihr seht euer Leben, ihr erlebt euer Leben aus einer anderen Perspektive und schlussendlich geht es ja darum, dass wir eins sein wollen, nämlich glücklich.